Hey ihr Lieben, schön, dass ihr wieder dabei seid. Ich spreche mit euch in dieser und weiteren Folgen über ein paar wirklich heikle Themen. Über ein unsägliches Versteckspielen und Diskriminieren durch nicht barrierefreie Dokumente sowie über irreführende Aussagen in einem Dokument mit dem hehren Namen Öffentlichkeitsbeteiligung. Über die mangelhafte Berücksichtigung der aktuellen Erkenntnisse zur Klimakrise und der Ausbremsung der Wasserzufuhr aus der Spree und über die mangelhafte Transparenz dieser Art von Öffentlichkeitsarbeit, welche die üblichen Fakten einer Machbarkeitsstudie entweder unterschlägt oder aber noch gar nicht vorliegen hat. Faktisch gibt es für uns jedenfalls noch keine Studie, denn wir haben keinen Zugang dazu und können nichts überprüfen, sondern nur uns mit Behauptungen befassen. Der Titel des Dokuments macht deutlich, es beteiligt Öffentlichkeiten nicht an der Studie selbst und an ihren Ergebnissen, sondern nur an der bezirksamtlichen Lesart einer vermutlich bestehenden Studie, die mir und uns allen aber gar nicht vorliegt. Wir reden also faktisch gar nicht über eine Studie, sondern über gefilterte Geschichten, die uns von Amts wegen dazu vorgetragen werden. Inwiefern dieses Dokument die womöglich existierende Studie tatsächlich vollumfänglich wiedergibt, darf bezweifelt werden. Denn wäre das beabsichtigt, dann hätte man die Studie selbst einfach mal publizieren können, anstelle dieses vermutlich zusammenfassenden Aufgusses. Beim Treffen der drei Vereine Breitehorn, Havelwiese und Havelfreude am Sonntag, dem 3. August 2025, waren nur die Schlagzeilen im Blick. Und wer sich mit Journalismus und Public Relations befasst, der weiß, dass mit publizierten Texten meist die eine oder andere Form des Framings stattfindet. Nach diesem Tag hat sich inzwischen so mancher gefragt, welches Framing hier gesetzt wurde. Wir haben immer über die Studie gesprochen, doch diese selbst ist uns ja nach wie vor gar nicht zugänglich. Wir kennen sie also nicht. Reden wir zunächst mal über das, was wir sehen können und dürfen. Rettet die Kolonien, die Uferpromenade und die Badestellen am Breitehorn. Anschläge an den Bäumen und sogar Schilder gibt es hier mit QR-Codes. Ja, 2025, das Jahr, in dem plötzlich etwas aufpoppte, was die Menschen hier beunruhigt. Dabei haben sie eine wunderschöne Badestelle. Die drei Vereine, die hier genannt sind, Badestelle der Wochenendvereine, Breitehorn, Havelfreude, Havelwiese, haben hier eine Badestelle, die sehr schön ausgeprägt ist mit hellem Sand, abgesichert durch Bojen, damit die Boote nicht hier meinen, sie könnten hier mal reinfahren und anlegen, und mit einer Liegewiese daneben. Wunderschön, sogar Fahrradständer gibt es, wenn mal jemand Besuch erwartet, der hier eine Laube hat und will sich hier treffen. Dann kommen schon mal Berliner und Berlinerinnen aus der Stadt und kommen hierher und man trifft sich und macht ein Picknick hier in dieser wunderbaren Natur. Sehr schön, Bötchen fahren vorbei, machen keinen Krach, schnell fahren ist verboten. Das ist ein wirklich sehr erholsames Gebiet. Fegen tue ich hier, weil der Trompetenbaum sehr häufig seine Blüten verliert, wenn die Hornissen, Bienen und so. Man sieht ja schon, trotz dass es regnet, dass die dann immer sofort wieder da kommen, sobald es aufhört. Also es ist ein wahnsinniges Geräusch, wenn man da drinnen steht. Diese Hornissen, Bienen, alles was es gibt, holen sich da ihre Nektar. Es ist himmlisch. Gerade morgens, wenn noch die Sonne dann rauskommt, es ist herrlich. Und wie gesagt, aber er macht eben auch Arbeit. Man muss die ganzen Blüten auffegen. Ja, alles hat so seine Vor- und Nachteile, aber er überwiegt die Schönheit dieses Baumes und die Pracht hier generell. Das ist herrlich. Ne? Und du bist den ganzen Sommer, bist du dann hier? Ich bin hier den ganzen Sommer, ja. Genau. Was macht man dann so hier? Na, also ich gehe morgens meistens unterwegs und filme Tiere. Also das mache ich sehr gerne. Also ich beobachte mitunter stundenlang oder eben auch, wenn irgendwas hier ist, ein Regenbogen oder sonst was, dann bleibe ich auch im Regen stehen und filme so lange, bis der Regenbogen verschwindet. Also
Da kann man hier also herrlich, ne? Also die Natur hier ist ein Wahnsinn. Also für mich ist es so, dass, ja, man könnte sagen, das Fenster von Berlin, das Naturfenster von Berlin. Das ist einmalig hier. Das haben wir nirgendwo mehr. Überall. Ne? Und gerade hier, eine kürzeste Zeit von Berlin hier raus. Ne? Es ist wie Urlaub. Wenn man mit dem Auto losfährt, dann mal Urlaub. Ne? Also ich glaube, nur noch in Spanien Urlaub würde das toppen dann. Ne? Aber wie gesagt, sonst. Und das Wasser, wenn man die Fenster offen hat und sich dann hinsetzt, es ist herrlich. Ne? Die Wellen und so. das ist genau dann der Blick zum Wasser da hinten. Ja. Ja, genau. Also man hat einen schönen Wasserblick eben auch. Jetzt ist das ein bisschen bedroht, klingt so aktuell, aber eigentlich ist das ja schon immer mal ein Thema gewesen. Ja. Wie fühlt sich das für dich an? Naja, so, ich verstehe es nicht so ganz. Ne? Also wir verlieren immer mehr Natur. Die Demokratie geht verloren. Ne? Das merken wir ja politisch überall. Und hier kommen die Menschen, um zu entspannen. Hier sind auch viele Menschen, die durch Krankheit geschlagen sind, hier Energie tanken. Und jetzt soll das vernichtet werden. Ne? Also eigentlich werden wir ja ausgesorgt. Wir sollen wieder zurück in unsere Wohnungen und so. Ab in den Beton. Richtig. Ne? Und jeder, der eben in Berlin lebt, der weiß, wie laut das ist. Ne? Wie extrem laut das ist. Und hier kann man entspannen. Ne? Also wenn man das hier und jetzt ist es sogar noch leiser. Also die Vögel, ne, gerade es zwitschert, es ist herrlich. Und abends, ne, wenn die Nachtigall schreit, es ist einfach schön. Wenn der Fuchs vorbeikommt, wenn er hier rumläuft, ne, oder ein Nutri da lang schwimmt, es ist herrlich. Ne? Also man kann so viel Natur hier erleben und das würde einfach vernichtet werden. Ne? Wir haben verschiedene auch Bienenvölker hier, ne? Wespenvölker, Hornissen. Im Oktober kommen bei uns hier die Hornissen an und man kann denen zusehen. Ne? Also man kann so dicht rangehen und einfach zusehen, wie sie arbeiten und so. Und das, wo kann man das noch? Ne? Also, ne, kenne ich nicht. Nirgendwo. Und deswegen finde ich, dass hier muss es erhalten bleiben. Also nicht nur für uns, also auch nicht für 10 oder 20 Jahre, ich finde für die nächsten Generationen. Es muss ein Ort bleiben in Berlin, ne, für alle Bürger und das für Generationen. Ne. Wir brauchen das hier. Ne. Und erst recht, politische Lage zeigt doch, wir brauchen einen Ort, wo wir entspannen können. Wo dann der Bürger wieder zurückgehen kann, ne, in die Stadt und da arbeiten. Und nur dann, wenn er ausgespannt ist und in Ruhe, dann kann er auch richtig arbeiten. Ja. Alles andere funktioniert nicht. Zurück zum Dokument. Nicht einmal diese Publikation ist uns de facto zugänglich. Das Einzige, was auf dem Bildschirm aktiv, durchsuchbar und anfassbar ist, sind Links zu Kapiteln und Seiten. Und die Links in den Quellenangaben. Diese PDF-Datei ist so extrem geschützt, dass man sie zwar abgebildet bekommt, aber nicht nach Begriffen durchsuchen kann, wie wir es gewohnt sind und wie es sich auch gehört. Dasselbe war schon der Fall, als die Ausschreibung erfolgte. Nicht durchsuchbar. Offensichtlich handelt es sich hier um einen bewussten Einsatz von Verschleierungsmöglichkeiten, um eine Masche. Schließlich ist es ja nicht der Sinn digitaler Textprodukte, dass man sie nicht durchsuchen kann nach Wörtern und dass man sie als Sehbehinderter nicht mit der automatischen Lesefunktion im Computer vorbelesen bekommen kann. Keine Barrierefreiheit bei kommunalen Dokumenten in Spandau? Die Vorgaben zur Realisierung von Barrierefreiheit auch von Webseiten gelten ebenfalls für Ämter. Kommunen in ganz Deutschland werden derzeit damit gestresst, dass sie barrierefreie Webseiten vorhalten müssen. Ist denn wenigstens diese Webseite barrierefrei? Ein Klick auf die Standardgrafik dafür oben rechts. Keine Angebote zu Funktionen, die das Lesen erleichtern, sondern nur kurze Texte, die zu 2 weiteren Seiten führen. Bitte bloß nicht klicken, sonst ist man gleich ganz woanders. Sehbehinderte kennt man bei meinberlin.de noch nicht. Und das Standard-Icon für Barrierefreiheit einfach einzubauen, ohne sie aber realisiert zu haben, ist, sorry, ein übler Fake. Ich selbst brauche mich nicht an die Vorgaben der Barrierefreiheit zu halten, im Unterschied zum Bezirksamt, tue es aber trotzdem. So sieht das zum Beispiel bei meiner Website zu einer neuen Klimakrise-Studie aus.
Oben rechts das Standard-Icon für Barrierefreiheit und bei Klick darauf bekommt man alles angeboten, was Standard ist. Schrift vergrößern in 2 Stufen, Kontrast verstärken, Dunkelmodus einschalten, Bilder ausblenden, Animationen erlauben oder stoppen und vorlesen lassen. Über das Buch. Das Vorwort. In Klado sind es gerade 38 Grad Celsius. Ich sollte nun doch noch mein Vorwort schreiben, sonst kann das Buch... Barrierefrei geht also längst, wenn man will. Liebe Spandauer, warum macht ihr es euren Mitmenschen, die mit ihren Steuern eure Jobs ermöglichen, so schwer? Eure Dokumente darf man nicht durchsuchen können. Und auch in euren Webseiten gibt es nur schmallippige Texte mit Links zu den eigentlichen Infos, die aber so gar nicht barrierefrei sind, auch nicht gemäß den Standards, die seit Jahren bestehen. Ich versuche eine Antwort. Mit euren aufwendig nicht durchsuchbar gemachten PDF-Dateien könnt ihr erfolgreich verhindern, dass sie von Suchdiensten wie Google erfasst werden, und zwar Satz für Satz. Da steckt ihr Zeit und Geld rein. Also selbst dieses Öffentlichkeitsdingsbums ist so geschützt, damit auch ja niemand euch hinterher dafür zur Rechenschaft ziehen kann. Man spürt die Absicht und ist verstimmt. Die da im Rathaus trauen uns nicht. Warum sollten wir ihnen dann trauen? Das ist die Folge auch von solchen schrägen Winkelzügen. Also legt eure Karten doch bitte einfach mal offen auf den Tisch und veräppelt die Bürger nicht lecker. Bis zur nächsten Folge.